Liebe Eltern, ich weiß, ich bin kein Mensch für große Worte, aber das heißt nichts. Ich schreibe euch diese Karte, um Danke zu sagen. Danke, dass ihr mir gezeigt habt, was es heißt, hart zu arbeiten. Danke für euren Humor und eure Begeisterung, für all meine Erfahrungen und Erlebnisse. Danke für eure Unterstützung bei jeder Herausforderung, die ich meistern musste. Danke, dass ihr mich zu jedem Training gefahren habt und die unzähligen Stunden, die ihr für meine Leidenschaft geopfert habt. Danke, dass ich mich an eurer Schulter ausweinen durfte, wenn es mal nicht gut gelaufen ist und ihr mich wieder aufgebaut habt. Danke, dass ihr mir gezeigt habt, was es heißt, geliebt zu werden und für meine Träume zu kämpfen. Durch euch habe ich die Stärke, für mich einzustehen und das Beste aus mir herauszuholen. Danke, dass ich in Bayreuth studieren darf. Ich weiß, dass dieses Privileg nicht jeder bekommt. Ohne euch wäre ich nicht der Mensch, der ich heute bin. Es gibt nicht genug Worte, um meine Dankbarkeit dafür auszudrücken. Aber ich denke, das ist ein guter Anfang. Ich habe euch lieben. Es gibt nicht genug Worte, um meine Dankbarkeit dafür auszudrücken. Es gibt nicht genug Worte, um meine Dankbarkeit dafür auszudrücken.